nach dem Abbremsen beim Losfahren bleiben die Bremsen blockiert und machen weiterhin dieses komische Geräusch. Und das hört man wirklich. Abbremsen, losfahren. Und das Geräusch bleibt einige 100 Meter erhalten. Die Situation sieht wirklich schlimm aus. Also ich war gerade schon beim letzten Millimeter. Also bitte nicht nachmachen, ist gefährlich. Ich habe festgestellt, dass um Bremssattel auszubauen, muss man ein wenig Kraft ausüben und hier Hebelwirkung einsetzen. Jetzt muss ich finden, wie ich die Bremsscheibe losbekomme. Bedauerlicherweise habe ich jetzt festgestellt, dass der Lieferant mir falsche Bremsscheiben zugesandt hat mit falschen Bremsbelägen. So sieht es schön aus. Verchromt und vergoldet. Wunderschönen guten Tag alle zusammen. Heute bei diesem schönen Wetter nehme ich mir diesen Volkswagen Golf Plus vor, Baujahr 2009, und werde mich mit einem Problem beschäftigen, welches auf die Bremse zurückgeht. Wenn man mit dem Fahrzeug fährt und gleichzeitig bremst, kommen komische Geräusche und diese werde ich dann beseitigen. Man hört nun deutlich Geräusche, die nicht ins Auto gehören, und das kommt von rechter Seite. Bis ich mit der Bremsenreparatur hinausgezögert habe, habe ich noch einen Nachteil festgestellt. Wenn man ohne Bremsbeläge fährt und dann sich die Metallpartikel ablösen durch die Reibung, setzen die sich überall ab. Hier auf der Felge und auch auf dem Gehäuse von dem Auto. Und das sieht aus wie so ein rostiges Film, beziehungsweise wie so Goldbeschichtung, wenn man es so mag. Und das ist recht schwer abzumachen. Ich habe schon einen Versuch gestartet, hier mit dem Rostlöser das zu beheben. Das funktioniert, wird aber bestimmt einige Zeit in Anspruch nehmen, bis es wieder sauber ist. Also, wenn ihr dieses Problem mit Bremsen habt, dann nicht lange warten und zögern, sondern gleich tauschen, damit man sich Arbeit erspart. Zuerst finde ich den Punkt, wo man die Hebelbühne ansetzt, damit sie gut unterm Auto passt. Montiere den Hebel, mache das Ventil zu, damit die Hebelbühne funktioniert. In die andere Richtung. Das Auto unbedingt auf die Handbremse stellen und einen Gang einlegen, damit das Auto nicht wegrollt. Bevor das Rad vollständig in der Luft ist, montiere ich die Radkappe, damit ich schon die Schrauben lockern kann, um später die rausdrehen zu können, ohne dass sich das Rad vollständig dreht. So, ist sehr rostig geworden. So sieht die Radkappe aus dann. Da sieht man sogar, wie es sich ablöst, das was sich aufgesetzt hat. Das Metallzeug von der Bremsscheibe. Ich habe mir auch so eine Verlängerung bzw. zwei Verlängerungen geholt aus Chrom Vanadium, damit ich an alle möglichen Stellen rankommen kann. Damit habe ich auch Kerzen bei meinem Mercedes ausgetauscht. Funktioniert prima und ist sehr handlich.
Nun sind alle Schrauben gelockert. Jetzt werde ich das Auto weiter anheben. Da sind ganz normale Radbefestigungsschrauben. Ich habe auch schon von diebstahlsicheren Schrauben gehört, aber bei mir war das nicht der Fall, deswegen habe ich weniger Stress, diese rauszubekommen. So, jetzt sind alle Schrauben raus. Jetzt können wir das Rad runternehmen. Vorsicht festhalten, damit es nicht runterfliegt. So, nun habe ich das Rad abgemacht. Jetzt sehen wir den Ausmaß der Tragödie. Ich habe schon geahnt, dass es so weit gekommen ist, dass wir praktisch hier keine Bremsklötze mehr haben. Die haben sich abgeschliffen und jetzt treibt Metall auf Metall und das macht dementsprechend dieses komische Geräusch. Man sieht ja auch hier die Spurillen von Bremsklötzen, die nicht mehr vorhanden sind, und deswegen wird die Bremsscheibe abgeschliffen. Also werde ich diese auch ersetzen, gleich beidseitig, auch links werde ich die ersetzen. Und hier sehen wir, wie weit es schon gekommen ist. Die rechte Seite von der Bremsscheibe ist schon um ein paar Millimeter dünner als die linke. Wenn man weiterhin so fährt, kann die Bremsscheibe so weit abschleifen, dass uns irgendwann mal das Rad abfällt. Das wollen wir nicht, deswegen mache ich mich jetzt auf die Suche nach passenden Bremsscheiben und Bremsklötzen. Es hat bei mir einige Zeit gedauert, bis ich alle Werkzeuge zusammen hatte, und jetzt habe ich schönes Wetter ausgesucht, um endlich die Bremsen bei diesem Golf zu reparieren. Und für diese Reparatur werde ich folgende Sachen einsetzen. Ja, das sind sehr viele, aber ich brauche alles. Anfangen will ich mit meinen Schutzmaßnahmen. Das ist eine Filtermaske, damit ich rostigen Staub mit dieser Metallbürste, das ist Edelstahl, sieht man hier vielleicht, damit ich den Rost von Bremsscheiben und von dem Rad abschrauben kann. Die Brille, damit mir keine rostigen Partikel in die Augen gelangen, das ist selbstverständlich. Handschuhe, damit die Hände nicht zu dreckig werden und keine Schnittwunden erleiden. Hier ganz normaler Budgetkocher, wie man das überall zu Hause finden kann, mit allen gängigen Instrumenten. Ich weiß nicht, ob ich von denen Gebrauch machen werde, aber es ist gut, wenn es dabei ist. Diese Hebebühne, die habe ich schon gezeigt, werde ich heute noch mal zeigen, in animiertem Zustand, wie das funktioniert, hat sich sehr gut bewährt. So, hier ist ein Schraubenzieher mit vielen Aufsätzen. Gebrauchen werde ich nur einzelnen hier diesen Sternaufsatz, weil die Bremsscheiben, die sind mit einer einzigen Schraube gesichert und diese hat diese Sternform. Ich hoffe, dass es passt. Wenn ich die Bremsscheiben abgemacht habe, muss ich beim Bremssattel den Kolben zurückdrücken, damit die neuen Bremsbeläge reinpassen. Und dafür habe ich diesen Bremskolben-Schiebesatz zugelegt. Ich werde ihn zum ersten Mal einsetzen, aber die Kommentare im Netz haben gesagt, das ist vollkommen in Ordnung für den Anfänger. So, weiter zum Rad. Damit ich das Rad überhaupt abmontieren kann, habe ich so einen schönen Drehmomentschlüssel mit einem großen Hebel, der es mir erlaubt, einige heftige Schrauben zu lösen. So, wenn ich Probleme mit Rost bekomme, habe ich mir dieses Mittel aus dem Internet bestellt. Es hat sich auch schon bei den Radkappen bewährt, dass es eigentlich recht gut funktioniert mit dem Rostablösen. So, Kupferspray von Caramba, den werde ich einsetzen, um die Bremsscheiben bzw. Bremsbeläge zu schmieren, damit die später nicht anbrennen und nicht quietschen. So, und das habe ich als Überreste von meiner Motorradzeit. Bremsreiniger, damit lassen sich alle möglichen Fette entfernen, damit ich dann später die Bremsen nach dem Einbauen entfetten kann und dass die gut funktionieren. So, und hier nun meine No-Name Bremsbeläge und Bremsscheiben.
als Versuch, da ich mich damit noch nicht gut auskenne, habe ich mir einfach passende Bremsscheiben und Bremsbeläge ausgesucht, die zu diesem Modell passen. Ich werde die testen und sollte es Probleme geben, dann werde ich mich auf Markenartikel nochmal anlassen und vielleicht auch nochmal tauschen. Aber um mein jetziges Problem zu beheben, brauche ich eigentlich keine wirklich Markenartikel, sondern es geht auch mit Billigwaren. Nun will ich jetzt mit dem Montieren starten. Ich habe jetzt den Wagen erfolgreich hochgehoben. Jetzt mache ich mich an die Schrauben. Da muss ich erwähnen, erstmal prüfen, dass ihr überhaupt das Rad abmontieren könnt. Das Rad ist jetzt abmontiert, hat so einen rostigen Film oben drauf. So, wir kommen jetzt zu der Sicherungsschraube. Das ist diese da mit Stern. Wir versuchen jetzt meine Aufsätze von Hitachi, einem japanischen Hersteller. Ich hoffe, dass einer davon dazu passt. So. Eine passt schon mal nicht. Ich nehme jetzt Stern 30er und das müsste hinkommen. Ja, das passt perfekt. Jetzt muss man das nur rausdrehen. Aber zuerst montiere ich den Bremssattel ab. Zum Abmontieren vom Bremssattel muss ich diese Sicherungen, Nässeschutz, abmachen. So sieht es aus. Und da drin ist eine Schraube versteckt, die mir dann erlaubt es loszulösen. Es sind zwei davon. Eine ist hier oben und genau die gleiche ist hier unten. Die mache ich auch gleich auf. Vorsichtig, ohne was kaputt zu machen, damit wir das später wieder einsetzen können. So, das ist genau dieselbe Abdichtung. Legen wir so daneben ab. Um die Halteschrauben von dem Bremssattel zu lösen, habe ich mir diese Nuss angeschaffen. Das ist ein 7er Sechskant und von anderer Seite ganz normale Befestigung mit 4 Kanten. Und es passt hier perfekt rein. Jetzt ist die Frage, ob ich mit meinem Drehmomentschlüssel hier andocken kann. Das probiere ich gleich aus. Ich habe jetzt meinen Drehmomentschlüssel angepasst und drehe langsam die Halterungsschrauben von dem Bremssattel raus. Wenn ich den Bremssattel dann abmontiert habe, muss ich das irgendwo aufhängen, weil das hat ja Verbindungen zum Bremssystem. Diese will ich nicht kappen, weil sonst wird das alles viel zu kompliziert für mich. So habe ich so eine Metallbügel geholt aus meinem Kleiderschrank und werde die hier aufhängen an den Dämpfern. Und hier unten mache ich dann halt Aus- und Haken und werde den Bremssattel hier befestigen. Bevor ich den rostigen und schmutzigen Bremssattel abmontiere, möchte ich in diesem befestigten Zustand noch mit dieser Bürste von Bauhaus, glaube ich, die Reste entfernen, die mir hier die ganze Arbeit schmutzig machen. Das Rost von dem Bremssattel ein wenig abgeschrubbt. Jetzt werde ich das vollständig abmontieren. So, die erste Schraube ist erfolgreich ausgebaut, rausgedreht. So sieht sie aus. Und das ist der Sechskant, den man nicht unbedingt immer dabei hat. Also aufpassen, wenn Sie Ihren Bremssattel abmontieren möchten, dann passen Sie auf, dass Sie den passenden Aufsatz dabei haben. Beide Halteschrauben vom Bremssattel ab. Ich vermute, man kann es jetzt ausbauen. Ich habe festgestellt, dass um Bremssattel auszubauen, muss man ein wenig Kraft ausüben und hier Hebelwirkung einsetzen. Dieses noch da. In diese Öffnung.
Einige Minuten später und brutale Kraft anwendend habe ich meinen Bremssattel gelöst und kann somit diesen ausbauen. So. So sieht es von innen aus. Und da sind die kaputten bzw. abgenutzten Bremsbeläge. Ich hoffe, dass meine Einrichtung zum Halten vom Bremssattel sich bewährt und nicht zu schwach wäre. Ja, beinahe. Beinahe. Aber das reicht zuerst. Jetzt mache ich mich an die Bremsscheibe ran. Das ist die Sicherungsschraube von der Bremsscheibe. Ich vermute, dass die Bremsscheibe festgerostet ist, deswegen wende ich Rostlöser an. Und wir warten dann einige Minuten, bis es wirkt. Solange sich die Bremsscheibe von dem Rost löst, habe ich mich entschieden, mit dem Bremssattel weiterzuarbeiten und die abgenutzten Belege schon mal entfernen. Es gibt noch eine wichtige Anmerkung, damit man sich Arbeit erspart. Wenn Sie die Bremsbeläge ausbauen, dann ist es empfehlenswert, zuerst den äußeren ausbauen und dann den inneren, der an dem Bremskolben befestigt ist. Der Grund ist der, dass beim äußeren Bremsbeleg die Halterungen ein bisschen kürzer sind und so kommt er viel leichter hier aus dem Bremssattel raus. Und beim inneren sind die länger und wenn man den äußeren nicht rausmacht, dann könnte es so kommen, dass Sie den inneren Bremsbeleg nicht ausbauen können. Einen Beleg habe ich schon rausgeholt, den äußeren. So ist er abgenutzt. Da sieht man sogar geschmolzenes Metall. Das war schon richtig knapp. Und den zweiten holen wir gleich raus. Der sieht aber ist im besseren Zustand. Da ist noch ein bisschen Belag drauf. Aber wir werden diesen auch ersetzen. Gleichzeitig. Das ist der Bremssattel von innen. Das ist der Kolben, den man jetzt zurückdrücken muss, damit die neuen Bremsbeläge reinpassen. Ich suche mir gerade den passenden Aufsatz für diesen Bremskolben, der hier reinpasst. So aus meinem Wunderkasten. Ich nehme mir diesen Standarten, der scheint zu passen. So, dann haben wir hier solche Drehvorrichtungen, die es uns erlaubt, den Bremskolben reinzudrücken. Ja. So, dafür setze ich diesen Aufsatz auf den Kolben. Die Drehvorrichtung muss man zuerst wieder reinschrauben, damit die reinpasst. So, mit dieser Befestigung schiebe ich jetzt alles in den Bremssattel rein und fange an zu drehen. Das erzeugt den nötigen Druck, um den Bremskolben zurück rein in das Gehäuse zu drücken. Ich mache es langsam, weil ich nicht weiß, wie schnell man es machen darf. Aber da sieht man schon, wie der Kolben sich reindrücken lässt. So, jetzt ist es gestoppt. Das heißt, wir haben den Bremskolben genug reingedrückt.
nehme jetzt mein Hilfsgerät raus und da sehen wir, da ist der Kolben schon in dem Zustand, in dem wir das brauchen. So, nach fast ganzer Stunde Arbeit, Schlagen, Hämmern und Ziehen und halber Flasche Rostlöser, habe ich die Bremsscheibe endlich von dem Radlager gelöst. Jetzt kann man es runternehmen. Jetzt bin ich zufrieden. Und da sehen wir, wie weit es schon getrieben wurde. Zum größten Teil von mir, um das Experiment richtig zu machen, um zu sehen, was passiert, wenn man die Bremsbeläge nicht rechtzeitig austauscht. Ja, jetzt wissen wir das. Die Bremsscheibe wird runtergeschliffen und irgendwann mal kommen diese Halterungsbolzen oder was das auch immer sein mag. Und das Rad müsste eigentlich blockieren und im ungünstigen Falle zu einem Unfall führen. Also tauscht eure Bremsbeläge rechtzeitig aus. Es ist viel leichter als diese Bremsscheibe abzumontieren. Bedauerlicherweise habe ich jetzt festgestellt, dass der Lieferant mir falsche Bremsscheiben zugesandt hat mit falschen Bremsbelägen. Ich habe jetzt alles entrostet, alles sauber gemacht, wollte schon die Bremsscheiben drauf montieren, aber es hat sich herausgestellt, dass die Bremsscheiben hier nicht reinkommen. Die schleifen genau an der Halterung vom Bremssattel. Deswegen werde ich jetzt wieder die alte Bremsscheibe drauf montieren. Ich werde das so machen wie mit neuen. Ich werde alles mit Kupfer beschichten, dass die sich nicht festbrennen oder festrosten wieder, und werde mir neue Bremsscheiben bestellen mit neuen Bremsbelägen. Und das wird dann einige Tage wieder dauern. Deswegen mache ich soweit Pause, montiere jetzt alles wieder zurück, wie es war, und warte auf neue Teile. Eine Woche später habe ich meine neuen Bremsscheiben und Bremsbeläge bekommen. Grob geschätzt passen die. Ich habe die so aneinander platziert und dann habe ich auch gleich einen Unterschied gesehen, dass die neuen kleiner sind. Kann man sehr schön die Radiusdifferenz sehen. Da sind genau die 4 mm, die mir dann bei erster Montage gefehlt haben. Und für alle, die Bremsscheiben beim Golf Plus wechseln wollen, rate ich zuerst das Modell zu vergleichen. Es gibt nämlich bei Golf Plus zwei Bremsscheibengrößen. Einmal ist das die 288 mm, die hat bei mir nicht gepasst, und dann ein Anruf bei dem Händler hat mir die Erfahrung gebracht, dass es auch noch eine zweite Größe gibt, und zwar die mit 280 mm, und in meinem Fall war das die richtige Größe. Unglücklicherweise habe ich die falsche bestellt. Jetzt werde ich die richtige montieren und das alles euch zeigen. Hier sehen wir meine neuen Bremsbeläge. Die sehen auch anders als die erste Lieferung, aber dafür genauso wie die von mir ausgebauten. Hier sieht man diese kleinen Haken, die die Bremsbeläge an der Position halten. Und ich mag die irgendwie besser von dem Material her. Das sieht aus wie so ein Graphit beschichtetes. Ein weiteres Mal habe ich
die Bremsscheibe ausgebaut. Da sieht man schon die Kupferbeschichtung, die ich aufgebracht habe letztes Mal, damit es nicht rostet, weil es die Tage geregnet hat. Und ich hatte keine Lust, mich wieder mit dem Rost herumzuschlagen. Sieht sehr schön aus, wie eine Vergoldung. Ein Golf Plus, der vergoldet ist. Kam übrigens vor kurzem in einer Grip-Sendung, dass da einer seinen zweiten Golf vollständig vergoldet hat, auch die Bremsen, und meinte, die Bremsen müssen ab und zu nachvergoldet werden, weil die Beschichtung sich abnutzt. Soweit muss man erstmal kommen. Ist aber nicht mein Fall. Dieses Mal werde ich zuerst die Bremsscheibe aufprobieren und wenn sie passt, dann mache ich die Beschichtung mit Kupfer neu. Das ist prima. Das passt und das werde ich gleich einbauen. So, das ist jetzt ideal sauber. Das mache ich natürlich auch von anderer Seite. Und dann können wir diese Bremsscheibe drauf montieren. Und gleich mache ich diese wunderschöne und nagelneue Bremsbeläge in den Bremssattel rein, damit wir schon alles parat haben, wenn die Bremsscheibe reinkommt. Der Bremskolben ist schon reingedrückt worden, damit die neuen Bremsbeläge reinpassen. Es bleibt jetzt nur noch diese einzusetzen. Da ruft jemand an, ständig. So, einer sitzt drin. Jetzt kommt der äußere. Die Halterung ist richtig schwer, finde ich, aber dafür hoffe ich, wird das auch gut halten beim Bremsen. Ah ja, ich habe gleich einen Lifehack gefunden. Man muss diesen Bremsbeleg nicht von innen reindrücken, sondern von der Seite so reinführen. Dann klappt das viel besser. So, die Bremsbeläge sind bereit. Die hängen wir schon auf. Und machen wir uns an die Bremsscheibe. Zuerst kommt Kupferbeschichtung. Ein bisschen sauber machen, damit das alles schön glatt ist. Ist zwar schon Kupfer drauf, aber macht nichts. Wenig sparsam, aber nicht zu viel. Auf diese Stelle dann. Damit die neuen Bremsbeläge schön rutschen. So. Mit dem Kupfer wäre es das erstmal. Jetzt kommt die Bremsscheibe. Diesen zuvor gezeigten Sechskant mache ich jetzt mit 30 Stern fest, aber nicht zu fest drehen, damit er sich später auch wieder lösen lässt. Jetzt die Bremsscheibe auch von dieser Seite sauber machen. Ich versuche nicht an die Kupferteile ranzukommen, weil wäre zu schade. Erstmal alles beschichten fleißig, erstmal alles schön beschichten und dann mit Bremsreiniger wieder abwischen. Ja, mega schön.
Man sieht, wie schön sauber die Bremsscheibe jetzt wirkt. An dieser Seite mache ich auch ein bisschen Kupfer, damit es nicht rostet. Nur ganz wenig. Das müsste schon reichen. Und jetzt, ich glaube, kommt das Wichtigste, unseren Bremssattel wieder an die Stelle zu bekommen, wo es sein soll. Das wird schwierig. Ja, ich plane es zu meistern. Beim ersten Versuch hatte ich schon zu kämpfen damit, jetzt weiß ich ungefähr, wie das funktioniert. Wenig Metallkraft. Ganz wenig Kraft einsetzen, damit es an die Stelle kommt und gleich mit der Schraube sichern. Damit es nicht abhaut. Drehmomentschlüssel schon ein bisschen sichern, damit es nicht rausfällt. Dann die zweite Sicherungsschraube nehmen und in die untere Gewinde reintun. So sieht es von innen aus. Hier schon mal die obere Schraube ein bisschen reingedreht und da unten ist die zweite untere. Die muss man auch anpassen, weil man von außen sehr schwer sieht, wo die jetzt ist. Die muss man jetzt mal reinsetzen. Und vorsichtig reindrehen. So sieht es schön aus. Verchromt und vergoldet. Ich habe schon die untere Sicherungsschraube festgedreht von dem Bremssattel. Jetzt tue ich dasselbe in der zweiten. Einen besonderen Drehmoment habe ich nicht eingestellt. Ich mache es nach Gefühl. Nicht zu fest, weil man es später wieder rausdrehen muss vielleicht beim nächsten Tausch. Die untere nochmal nachprüfen. Die ist auch fest. So, wir haben unseren Bremssattel mit neuen Bremsbelägen auf neue Bremsscheiben montiert. Jetzt beschichte ich noch die letzten Stellen mit Kupfer und dann können wir das Rad wieder zurück anbringen. Jetzt muss man aber aufpassen, dass man mit Kupferspray nicht auf die Bremsscheibe kommt. Die Überreste leicht wegmachen. Und wir können die Sicherungsschrauben schon mit diesen Abdeckungen wieder zumachen, damit keine Feuchtigkeit reingelangt. So bis zum Schluss und dann ist das sicher. Jetzt mache ich noch schnell die Bremsbeläge an die Bremsscheibe bringen, indem ich einfach, ohne den Motor einzulassen, das Bremspedal durchdrücke. Solange bis es nicht mehr geht.
da sehen wir, dass die Beläge schon richtig dicht an der Bremsscheibe dran sind. Eine Halterung für den Bremssattel rausnehmen. Zuerst die untere Schraube montieren, damit das Rad nicht abhaut. So, ein bisschen festdrehen und jetzt können wir den Rest einschrauben. Wenn jemand nicht wusste, dann muss man noch erwähnen, dass man die Schrauben an dem Rad immer quer anbringt, damit das Rad ein wenig balancierter zugeschraubt wird. Und mit einer 17er Nuss alles festdrehen. Auch quer über. Zuerst leicht, damit die Schrauben in die richtige Position kommen. Und dann mit einem notwendigen Drehmoment. Checke schnell, ob keine Reste von dem Fahrzeug ungenutzt auf dem Boden liegen. Wäre nicht schön, wenn man das bei der Fahrt feststellt. Scheint nicht der Fall zu sein. Alles eingebaut, was eingebaut werden muss, alles rausgeholt, was nicht reingehört. Und wir können das Fahrzeug runterlassen und die erste Probefahrt im Hof machen. Ich mache gleich eine kleine Testfahrt für die Bremsen. Vor uns steht ein Fahrzeug, das wir schon aus einem anderen Video kennen. Da habe ich Blinker repariert. Hier gucken wir, ob irgendwelche Warnleuchten angehen oder irgendwelche Fehlermeldungen angezeigt werden. Das blinkende Service, das ist schon länger da. Das hat, hoffe ich, mit der Bremse nichts zu tun. Und jetzt starte ich das Motor. Ich höre keine fremden Geräusche. Pumpe langsam die Bremse durch, um zu gucken, ob die funktioniert. Die fällt nicht durch, also müsste genug Druck im System sein. So habe ich keine Angst, dass mir die Bremse gleich bei erster Fahrt versagt. So, dann löse ich die Handbremse, lege Gang ein und fahre langsam los. Das Auto fährt und bremst auch. Und bremst recht gut, muss ich zugeben. So, mehrere Testbremsungen habe ich gemacht. Jetzt fahre ich rückwärts. Rückwärts funktioniert auch alles prima. Also ist die Testfahrt bestanden. Was man jetzt unbedingt beachten muss, dass man bei ersten Fahrten nicht zu abrupt bremst und gibt der neuen Bremsscheibe und den neuen Bremsbelägen ein bisschen Zeit, dass die sich aneinander arbeiten und in eine optimale Zusammenarbeit übergehen. Ich werde jetzt einige Tage mit dem Auto fahren und gucken, wie es sich mit neuer Bremse macht. Und dann werde ich auch die andere Seite von der Vorderachse mit neuen Bremsscheiben und Bremsbelägen ausstatten. Ich danke euch fürs Zugucken. Guckt auch meine anderen Videos an. Und wir sehen uns beim nächsten Mal bei irgendeinem anderen Fahrzeug. Über eure Kommentare und Bewertungen werde ich mich freuen. Bis dann.